Also, eckt jetzt. Wer zum Teufel braucht noch ein Weinbuch? Sag mal, keine Sau! Und genau deswegen habe ich Just Wine, Weinwissen ohne Bullshit, geschrieben. Egal ob Profi oder Anfänger, kann jeder hier was lernen. Das ist Weinwissen für die nächste Generation, für die Zukunft. Das Lustig ist, intelligent ist, unterhaltsam ist und einfach geil ist. Die Leute wegen Wein rasten aus! Und ich meine das nicht positiv. Wenn Leute sagen so, ah, bitte nicht aufmachen, ich kann das gar nicht schätzen. Oder, ah, ich kann mich überhaupt nicht aus. Nee, also, ah, was soll ich machen? Und wie verrückt ist das denn? Ich gebe dir einen geilen Wein, nimm den Scheiß! Das Problem ist, doch können sie das. Sie können das schätzen. Sie haben eigentlich ihr ganzes Leben schon verbracht mit Weinvokabular und Weinwissen. Zum Beispiel, jeden Tag gehst du spazieren vorbei, geile Architektur. Hörst du Musik zu, fährst du die Koster lang mit deinem Cabrio. Oder gehst du halt Klamotten einkaufen. Das hat alles mit Wein zu tun. Das Gewicht, die Konsistenz, die Struktur, der Charakter, den Geschmack. Das ist alles, was man schon im Kopf hat. Man muss das nur übersetzen auf Wein, sodass man letztendlich Wein wie ein Profi verkosten könnte, aber wie ein fucking Rockstar saufen kann.